Tag 20 Eine Stunde später standen Flo und seine drei Freunde vor dem großen Hoftor von Herrn König. Jeder von ihnen hatte ein Blatt in der Hand, auf dem der Text des Liedes abgedruckt war. In einiger Entfernung standen die Mutter und der Vater von Flo und streckten aufmunternd ihre Daumen nach oben. Die Schokotäfelchen waren vom Hosenbein abgesprungen und beobachteten gespannt das Geschehen vom Gehweg aus. Flo klingelte. Im Wohnzimmer von Herrn König brannte Licht, die Gardine wackelte, aber niemand öffnete die Tür. Da begannen die Jungen schief, aber laut ihr Lied zu singen. Macht hoch die Tür, die Tor macht weit, es kommt der Herr der Herrlichkeit. Ein König aller Königreich, ein Heiland aller Welt zugleich, der Heil und Leben mit sich bringt. Der Halben jauchzt, mit Freuden singt, gelobet sei mein Gott, mein Schöpfer reich von Rat. Die Gardine wackelte. Kurz war der Kopf von Herrn König zu sehen. Aber noch öffnete sich weder eine Tür noch ein Tor. Noch nicht mal das Fenster öffnete der alte König. Die Jungen sangen weiter. Er ist gerecht, ein Helfer wert. Sanftmütigkeit ist sein Gefährt. Sein Königskron ist Heiligkeit. Sein Zepter ist Barmherzigkeit. All unsere Not zum End er bringt. Der heilen Jauchz mit Freuden singt. Gelobet sei mein Gott, mein Heiland groß von Tat. Es rappelte. Herr König stand hinter seinem Fenster und öffnete es. Was soll das? Rief er ärgerlich nach draußen. Was macht ihr für einen Krach vor meinem Haus? Wir wollen ihnen etwas vorsingen, rief Flo fröhlich. Sie sind so allein und wir glauben, dass sie ganz traurig sind und dass sie deshalb so böse zu uns sind. Wir haben bei uns zu Hause in den letzten Tagen ein Lied gesungen, das von einem anderen Herrenkönig handelt. Von König Jesus. Der ist gerecht und sanftmütig und barmherzig und so weiter. Und wir dachten, vielleicht geht bei ihnen wieder die Freudensonne auf, wenn König Jesus bei ihnen einzieht. Achtung! Es geht noch weiter! Die Jungen holten tief Luft und schmetterten. O wohl dem Land, o wohl der Stadt, die diesen König bei sich hat. Wohl allen Herzen insgemein, da dieser König ziert ein. Er ist die rechte Freudensonne, bringt mit sich lauter Freude und Wonne. Gelobet sei mein Gott, mein Tröster früh und spät. Herr König sagte nichts mehr. Er stand schweigend am geöffneten Fenster und hörte sich die ganze Strophe an. Dann schloss er das Fenster wieder und zog die Gardine vor. Die Jungen schauten sich etwas enttäuscht an. Aber dann sangen sie weiter. Das Lied hatte noch zwei Strophen. Die sangen sie schräg, aber fröhlich. Als sie alle Strophen beendet hatten, ließen sie ihre Liedblatt singen und schauten sich etwas ratlos an. Doch dann hörten sie etwas. Es klapperte hinter dem großen Holztor. Ein Riegel wurde zurückgeschoben. Ein Schlüssel rasselte. Ein Schloss schnappte auf. Dann öffnete sich das Tor ein kleines Stück. Herr König stand da und schaute die Jungen an. Er war nicht viel größer als sie. Das haben wir früher auch immer gesungen, begann er leise und musste sich erst mal räuspern. Jedes Jahr, schon als ich Kind war. Er nickte und zeigte mit zittrigen Fingern auf das große Tor. Mein Großvater hat schon hier gewohnt. Und in der Adventszeit hat er immer gesagt, wir haben ein großes Tor und jeden Tag ziehen die Königs hier ein und aus. Aber der König aller Könige, der muss ins Herz einziehen. Passt auf, dass ihr eure Herzenstür nicht verschlossen haltet. Er nickte wieder und seufzte leicht. Jetzt bin ich selbst ein alter Mann. Die Worte meines Großvaters hatte ich längst vergessen. Ich habe viel Schweres erlebt. Die Freudensonne ist in meinem Haus schon lang nicht mehr aufgegangen. Aber euer Lied. Er zitterte. Er schüttelte den Kopf. Er drehte sich um und ging in seinen Hof zurück. Das Tor blieb einen Spalt breit geöffnet. Die Jungen wagten nicht, sich zu bewegen. Tschüss.